Hey zusammen und willkommen zu Shootmania Storm. Ich spiele hier so ein kleines neues Game, das im Moment in der Open Beta ist. Der Janu lässt mir gerade zu, ich habe ihn gemutet, er hat mir mal zulassen. Grüße dich, Janu. Und ja, ich spiele jetzt hier eben Shootmania, es ist im Moment in der Open Beta. Ja, F1 sollte ich vielleicht mal wegdrücken, falls ihr etwas seht. Und man hat eigentlich einfach eine Waffe, also ich finde das Spielprinzip ziemlich geil. Und ich habe den Modus noch nie gespielt, weil ich bis jetzt einfach im Drang gespielt. Oh, hure Satzbau. Easy. Und ich muss jetzt hier die anderen abschießen, das ist noch logisch. Yes, hure Luckshot. Und ich finde, es macht relativ viel Fun. Also es hat sicher schon schlechtere Games gegeben. Ah, jetzt. Ich habe gerade ein Messer, wir haben vorhin gerade COD gespielt, Rian und ich, und jetzt habe ich einfach mal F gedrückt. Natürlich auch gescheit. Es gibt auch noch einen anderen Modus, wo einfach der Letzte überlebt eigentlich sozusagen. Also, der Letzte überlebt, ich meine. Der Letzte Überlebende gewinnt. Ich bin nicht so Fan von diesem Game Mode, muss ich ehrlich sagen. Aber sonst finde ich das Game ganz ansprechend und ich überlege mir so, die Vollversion zu kaufen. Wenn sie es dann auch so lassen und nicht irgendeinen Bullshit daraus machen. Wie bei jeder anderen Gameserie im Moment. Ich treffe gar nicht. Und der Janu ist mir sicher gerade am Auslachen, ich weiß es genau. Und mich kann entweder mit Shift oder mit Linksklick, ja, jetzt hat's mich genommen. Mit Shift oder mit Linksklick kann man gumpen. Und mit Shift oder mit Rechtsklick, meine ich natürlich. Und mit Linksklick kann man auch schießen. Und hier, ich weiß gar nicht, was hier passiert. Ich gehe jetzt mal gescheiter weg von hier. Ich bin weg von hier. Ist das nicht? Das ist gar kein Lied. Und ja, nu, falls du wirklich lachst, tu mal etwas allein kommentieren, er wollte dir auch zuhören. Easy. Ja, yeah, Volltreffer. Und das ist wirklich das Game, also das soll jetzt nicht arrogant tönen, zum sagen, ich habe Skills oder so, das soll es nämlich nicht heißen, weil ich habe nicht so viele Skills. Aber das ist halt wirklich das Game, wo es nur auf Skills drauf ankommt und nicht auf irgendwie Killstreak gebasht oder so einen Scheiß. Und es hat halt einfach eine Waffe. Und es gibt Punkte für Treffer und nicht für Kills und das ist dann natürlich durch das Fall doch ein bisschen das ganze Killklauen-Gestürm, das die ganzen kleinen Kinder machen. Gell, Janu? Hey, du hast mich gekriegt. Das Gestürm, das die alle machen. So gewisse Leute, zum Beispiel Janu. Nein, stimmt eigentlich gar nicht, aber ich muss ein bisschen provozieren, wenn man zulässt. Aber Janu sollte ja nicht das Hauptthema sein. Auf jeden Fall fällt das natürlich ein bisschen weg, weil es einfach Treffer gibt und nicht wirklich Kills. Und ja, wir sehen, wer das habe ich. Ich bin 16, ich habe ein... Lol. Jetzt sind die Stats schon weg. Ja, jetzt fängt es nochmal an. Ich probiere das Video nicht allzu lang zu machen, weil es einfach so mehr auf eine Art ein kleines Review soll sein. Und vielleicht mache ich dann noch etwas zum... Wow, das sehe ich. Vielleicht mache ich auch noch etwas zum Map-Editor, weil das ist sicher auch noch ganz spannend, aber hier zum Multiplayer soll es einfach beim Video bleiben, je nachdem, vielleicht kaufen wir es und schauen, ob ich irgendeine neue, coole, nicht allzu abgeschaute Serie kann machen kann. Aus so etwas und ja, dann mache ich vielleicht ein bisschen weiter, aber so wie es bis jetzt aussieht, glaube ich nicht. Nein, das hätte ich wohl. Das hätte ich wohl gekillt. Ja, das ist mir gekillt, klar. Das war jetzt nicht widersprüchlich gewesen mit dem, was ich vorhin gesagt habe, oder? Hey, was will der hure Cheater, Mann? Hure Cheater! Hey, was hat der für eine Cheater-Waffe, Mann? Das regt mich auf. Es gibt zwei Waffen. Ich weiß nicht genau wie, als man die... Was du mich fragst? Jetzt bin ich gerade ausgeflogen. Ich weiß nicht genau wie, als man die Waffe bekommt, aber es gibt zwei andere Waffen, die sind ein bisschen OP. Der eine ist Instant Kill und der andere ist einfach sonst irgendein Bullshit. Hey, das sehe ich, Mann. Ja, geht ja. Turm erobert. Ich checke noch nicht ganz aus, ich habe so erst seit heute runtergeladen, aber der letzten. Ich kann nicht einmal reden. In den nächsten Tagen auch recht viel wird jetzt zu tun haben, allgemeine Schuhe so, wo dieses Video jetzt machen und nicht warten, also ich dann schlussendlich irgendwie ganz... Oh, hör auf mit dieser Waffe, ich bin weg. Also es nachher nicht ganz vergessen, das Video. Und das Problem ist jetzt halt so ein bisschen für mich als Anfänger, dass die Schüsse nicht runtergehen, weil ich mir vom Battlefield natürlich gewöhnt bin. So, der hat gefetzt. Mal schauen, was ich habe. Treffer 6. Nein, jetzt hat es mich genommen. Ah, das habe ich jetzt müssen sagen, werde nicht selber drauf kommen. Und zu Trackmania mache ich vielleicht auch noch etwas Kleines, beziehungsweise mehr, also je nachdem, ob der Janu den auch Bock hat oder sonst irgendjemand, weil er hat es gekauft, beziehungsweise jemand anderes hat es ihm gekauft, obwohl er es gar nicht wollte. Also er hat schon wollen, aber er hat nicht wollen, dass ihm der andere etwas zahlt, aber was soll's, ich glaube, irgendwie freut er sich gleich oder so, ist ja logisch, wenn man ein Spiel geschenkt bekommt. Da kann man hier gar nicht rauf. Geil. Also eben nicht so geil. Ey, was blockst du mich, Mann? Missgeburt. So. Aber es ist ein bisschen hektisch, aber es gefällt mir eigentlich, das schnelle Gameplay. Sorry, aber die Waffe ist einfach OP. Ah, ich habe immer den Chat auf. Und jetzt habe ich einfach mal nichts geschrieben im Chat. Einfach, dass man meinen Namen schön sieht. Und bis jetzt gefällt es mir wirklich gut. Ich meine, es ist schnelles Gameplay, es macht Spaß. Es läuft nicht darauf aus, als man weiß nicht was für... Der hure Cheater, jetzt treffe ich gerade nicht mehr. Es läuft nicht darauf aus, als man weiß nicht was für Killstreaks hat, sondern einfach darauf, als man gut spielt. Also, es heisst nicht, ich spiele gut, sondern es wird theoretisch auch mal so. Hey, wo der drauf gehen, Mann? Easy. Und ich würde sagen, jetzt mache ich einfach noch einen Kill und dann ist das Video auch gleich mal fertig. Und, oh, da war einer gewesen. Den gehen wir natürlich gerade. Wo ist er? Wie hat mich der jetzt getroffen so schnell? Der hat sicher. Es gibt sicher schon. Ohne Scheiß, es gibt eh schon einen Bot, ich weiss. Ah, ich will immer T. Also ich drücke immer T. Weil das meine Taste ist beim Black Ops für wieder einsteigen. Lol, das war jetzt ein Luckshot gewesen, würde ich mal sagen. Sag nicht, hier komme ich nicht mehr rauf. Ah, ich könnte auch unten durch. Ah, ich habe gesagt, noch ein Kill, aber egal. Es hat auch einen gewissen Suchtfaktor, wenn man vielleicht jetzt gerade gemerkt. Also noch ein Tod, okay. In dem Fall, bis zum nächsten Video, je nachdem vielleicht Shootmania wieder, je nachdem etwas anderes oder Trackmania, wir sehen es dann. Bis dann, tschüss zusammen.